Was mir in Hildesheim gefällt, ist eine Stadt zum Leben und Erleben. Als gebürtiger Hamburger meine Wahlheimat seit 2000. Wir haben natürlich eine ganze Menge hier gestaltet. In Hildesheim hat sich viel getan und ich denke, man erkennt die Handschrift desjenigen sehr deutlich, der das vorangetrieben hat und wäre auch froh darum, wenn es weiterhin so ist. Hildesheim